Und willkommen auf dem Comedy Server. Wieder, was gehen wir? Ja, wieder mal Hunger Games. Yeah, und los geht's. Haben wir gerade da schöne Sache gefunden. Oh my gosh, Alter. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Ja, Spiel. Oh. Wir sind, glaube, Achter im Fighter. Also ja, nicht ganz so viel. Aber ja, was macht das aus? Wir können zweimal spielen und ich hoffe, ihr hört mich gut. Und ja, in heute eigentlich auch ein bisschen, ja, ist recht spät so. Ja, 10. Es ist wieder Wochenende bald, ja. Also, Freitag ist jetzt chillig, chillig, chillig. Und ja, ich noch will erzählen eben, mit dem Server, ich meine Tutorials, ist einfach jetzt letzte Zeit ein bisschen schwer. Ich weiß nicht, ob ich ihn weiterführen soll, ob ich aufhören soll oder ja, einfach so walten soll, weil so geht es nicht weiter, würde ich jetzt behaupten. Ja, vielleicht können wir ein paar helfen, vielleicht ein paar Kommentare schreiben, so. Können sagen, wie sie finden, ob ich aufhören soll oder so. Weil einfach ich kein Projekt und eben ich habe auch nicht so viel Zeit zum Let's Playen. Wenn ich sehr gerne macht, vor allem Hunger Games, tue ich sehr, sehr gerne. Aber ich glaube eben, es laggt bei euch und ich check's nicht wieso, das schießt mir ein bisschen an eben. Wir tun kurz mal Töne ein bisschen abschalten. Weit, normal, tun wir jetzt einmal, vielleicht laggt es dann so. Ja, okay, ist schon ein Stück besser, ja, sehr gut. Und da oben ist nichts. Ja, und das ist so letzte Zeit passiert, ja, eben. Obama hat Wahlen gewonnen. Also die Wahlen. Die Wahl hat er gewonnen. Ich bin sehr, sehr zufrieden. Und ich bin immer für ihn gewesen, für den Barack Obama und nicht für den Mitt Romney. Ist natürlich jedem selber, sagen wir dem, selber überlassen, für wer, oh fuck, ja, ich kill eben keiner, für wer sie heben, weil ja, also ich bin halt eher ein bisschen für den. Oh shit! Alter! Fail, Mann! Ich tu noch das schon die ganze töten, Mann! Okay, das ist echt ein bisschen Fail. Oh, scheiße, wir sterben. Ja, sind wir haben die Server ein bisschen umgeändert. Ich finde es sehr, sehr, sehr cool gekommen. Und der Server ist sowieso Hammer, also wirklich. Ich finde es sehr, sehr gut. Vor allem mit so Hunger Games hat es unendlich viele Leute hat's auch genug und jetzt ist sogar der Gomme HD drin, Licht drin. Und Chat schaue ich auch nicht. Ja, aber ich gehe mir immer allein. Vielleicht, weil wenn ich jetzt einmal ein bisschen berühmter werde, wo ich nicht werde, ich bin jetzt, ja, man muss positiv denken, aber ja, ich weiß auch nicht. Egal, 3 Minuten nehmen wir auf, ja, chillig. Können wir da rauf, ich weiß nicht wohin, sonst die Map ist nicht die geilste, muss man schon sagen. Ja, ich einfach mal den genommen, wo ich reinkomme. Ist halt so, oder? Ja, jetzt muss ich auch mal sickeln, Mann. Ja, vielleicht wissen das nicht in einer PS3 gekauft. Mit meinem Bruder zusammen, wow, Hammer. Sonst habe ich aber keine PS3 gehabt. Unsere Familie ist nicht so mit, ja, mit, wie sagen wir denn, mit Game-Konsolen. Bis jetzt haben wir nur PC und Laptop gehabt und so. Und dann habe ich einfach mal wollen eine PS3 und dann gesagt, komm mit meinem Bruder. Oh. Fail. Komm mit meinem Bruder, ja, kaufen wir dann nicht zusammen. Und jetzt ist sie bei mir da im Zimmer. Also bin ein normaler Bildschirm angeschlossen, vielleicht der, was interessiert. Einfach mal angeschlossen am normalen Bildschirm, kein Fernseher oder so. 27 Zoll ist sehr, sehr, ich finde es sehr cool, schon eine gute Größe, recht groß noch. Und ja, habe ein paar geile Games, also noch zwei bis jetzt, weil es ja nur 2 Wochen haben bis jetzt, 3 Wochen. Und ja, ist echt Hammer. PS3 kann man so viel Sachen machen. Xbox kenne ich halt nicht. Der, wo halt die Xbox haben, ich weiß nicht, wie es so richtig ist. Aber halt Kollegen ändern von mir, ändern mit PS3 und dann habe ich gedacht, komm, hol mir auch, ist vielleicht gescheiter, wenn alle haben. Und Sony finde ich auf Hammer. Ist schon gute Marke, muss man schon sagen. Aber eben, wie schon gesagt, das ist alles, ja. Geschmack, also. Ganz toll. Is shutting down, ja, Mann, merci, Mann. Ja, toll. Ja, ich mache kurz einen Cut. Bis später, Leute. Peace. Ja, das wär's leider gewesen für die Aufnahme. Der Server hat leider nicht mehr da. Ja, mit dem scheiß Sitting Down oder was auch immer noch. Jetzt habe ich da ein schönes Hintergrundbild. Zminski. Und schön der Himmel. Ja, ist dann natürlich, ja, aber scheiße. So nicht weit zocken können. Ja, das ist eigentlich für die Aufnahme gewesen. Und ich hoffe, dass es das nächste Mal besser geht, dass wir nicht keinen Absturz haben. Nur sagen, bis zum nächsten Mal. Schöne Leute. Peace.